Hallo, liebe Hungrige! Ein Schnitzel mit knusprigen Bratkartoffeln, das ist doch schon was Leckeres. Doch wenn wir beides übereinander schichten und dann auch mit einer dicken Schicht goldgelben Käse überbacken, wird es ein kulinarischer Hochgenuss. Und darum machen wir das heute mal. Wir brauchen dafür Creme fraiche, alternativ Schmand, eine große oder 2 kleine Zwiebeln, geriebenen Käse, ich nehme Gouda, Kartoffeln, am besten festkochende. Wir brauchen Schinkenwürfel und Schnitzel, am besten dünn geschnitten, ansonsten plattieren wir sie dann. An Gewürzen brauchen wir Pfeffer, Salz und Paprika edelsüß, an frischen Kräutern, Schnittlauch und Petersilie und ein Schlückchen Milch wird noch benötigt. Zuerst kochen wir mal die Kartoffeln so für 15 bis 20 Minuten. In der Zwischenzeit erledigen wir noch Vorbereitungsarbeiten. Die Zwiebel wird geschält und gewürfelt und die Kräuter werden fein gehackt. Die fertig gekochten und abgegossenen Kartoffeln müssen nun erstmal abkühlen. Und wenn ihr da nicht warten wollt, schreckt sie ganz einfach, und so mache ich es, mit kaltem Wasser ab, dann ein bisschen abtrocknen lassen und schon können wir loslegen. Die Kartoffeln also erst schälen und dann in Scheiben schneiden. Nun erhitzen wir Fett, am besten in einer gusseisernen oder beschichteten Pfanne, und geben dann die Kartoffelscheiben hinein, schön verteilen, dass so wenig wie möglich davon übereinander liegen. Die Kartoffelscheiben dann bräunlich anbraten, auch mal wenden dabei, aber nicht zu oft, sonst gibt es nämlich eher Matsch. Haben die Kartoffelscheiben dann Farbe angenommen, ergänzen wir mit den Zwiebelwürfeln und geben auch die Schinkenwürfel mit in die Pfanne. Diese in der Pfanne verteilen und kurz mit anbraten. Übrigens mal am Rande bemerkt, falls ihr die Bratkartoffeln lieber auf eine spezielle Art zubereiten möchtet, nämlich der von meiner Oma, dazu gibt es ein Video von mir, ihr seht es hier oben kurz eingeblendet und ich verlinke es natürlich in der Infobox unter dem Video. Anschließend würzen mit Pfeffer, ebenso mit Salz und auch mit dem Paprika edelsüß, nochmals wenden und dann die Pfanne vom Herd nehmen. Und nun brauchen wir eine geeignete Auflaufform, diese etwas einfetten, und da hinein geben wir nun die vorbereiteten Bratkartoffeln und diese verteilen wir dann so einigermaßen gleichmäßig darin. Womit wir uns den Schnitzel zuwenden, diese, wenn sie nicht schon recht dünn geschnitten sind, mit Frischhaltefolie abdecken und dann plattieren. Wenn ihr ein Plattiereisen habt, ist das natürlich am besten, ansonsten nehmt einfach eine schwere Pfanne dafür und drückt die Schnitzel damit etwas platt. Die Schnitzel nun in eine Pfanne geben, in der wir wieder Fett erhitzt haben. Ich verwende Butterschmalz und die Schnitzel braten wir nun bei hoher Temperatur von beiden Seiten kurz an, also nur so eine knappe Minute, dann wenden und die andere Seite ungefähr genauso lange. Dann die Temperatur verringern und bei mittlerer Temperatur die Schnitzel auf jeder Seite für ungefähr weitere 3 Minuten braten. Dann würzen mit Pfeffer und mit Salz, wenden und die andere Seite ebenfalls würzen, dann aus der Pfanne nehmen und die Pfanne in Abhängigkeit davon eben, wie viel Schnitzel wir verarbeiten wollen, mit weiteren bestücken. Und natürlich, wie gehabt, verfahren. Und anschließend legen wir die Schnitzel auf die Bratkartoffeln. Haben wir diese nach Möglichkeit flächendeckend darauf verteilt, müssen wir noch die Käsecreme zubereiten, geben dafür Creme fraiche in eine Schüssel, gießen die Milch dazu und verrühren dann anschließend beides glatt miteinander, entweder mit dem Schneebesen. Eine Gabel reicht aber, wie ihr sehen könnt, auch völlig aus. Sind wir soweit, wird gewürzt, und zwar mit Pfeffer und außerdem wieder mit Salz und genauso mit Paprika edelsüß. Nun geben wir noch den geriebenen Käse mit in die Schüssel und dann wird alles wieder gründlich miteinander verrührt. Abschließend ergänzen wir mit den frischen Kräutern, also mit Petersilie und Schnittlauch, und vermengen dann alles nochmals. Damit ist die Creme fertig und wir verteilen sie jetzt esslöffelweise auf den Schnitzeln, füllen auch die Zwischenräume aus, geben die gesamte Creme darauf und verstreichen sie einigermaßen gleichmäßig. Und nun geben wir die Form auch schon in den Ofen, und zwar für 15 bis 20 Minuten, eventuell auch noch ein paar mehr. Sollte euer Ofen über eine Funktion zum Überbacken verfügen, nutzt diese für die letzten 5 Minuten. Gebacken wird jedenfalls bei 220 Grad Ober- und Unterhitze. So köstlich sieht dieser deftige Auflauf dann aus. Ich streue noch ein bisschen Paprika darüber. Übrigens, der Auflauf kann auch auf dem Backblech zubereitet werden. Also, falls ihr ihn vielleicht mal für eine Party machen wollt. Ich wünsche euch viel Spaß bei der Zubereitung und dann recht guten Appetit. Falls es bei euch aber lieber Pasta geben soll und als Dessert vielleicht ein leckeres Eis, dann schaut euch doch diese Videos an. Bis zum nächsten Mal. Tschüss, bye bye.